Woran liegt das, dass Driver manchmal klappern und dann plötzlich wieder aufhören zu klappern? In jedem Driver ist so eine Klebeflüssigkeit. Dieses sogenannte Rattle Stop, ich fasse auch nicht rein, das klebt echt eklig, wird immer durch eine Öffnung bei Ping hier hinten eingebracht, an ganz spezifischen Stellen, wo es hin soll, und auch die genaue Menge. Als Tipp, wenn es so klötert, nehmt bitte den Driver mit ins Warme und dann bewegt ihn mal ein bisschen, bis es aufhört. Meistens ist das Zeug hier hinten unten, fängt das rein und dann hat man wieder Ruhe.